You'd be able to leave all your stuff in. I'll have a look and see if I can find the room. I'll have to ring them and just see what they say. Because somebody might have already booked it anyway.
Hallo, wollen Sie den Pool filmen? Dann gehen wir was filmen. Jetzt hier. Euch! Quer! So, quer hast du gesagt. Quer. Ja, leg dich dazu, dann ist doch nicht so kalt. Komm her. Hör mal, das will die Frauen zu Füßen liegen. Super! Okay! Oh, ich komme wieder jetzt wieder hoch. Leg an. Ja, jetzt hab ich. Ja, komm. So. Ja, so. Hände hoch. Komm mal so. Mach Röhnrad, deshalb. Röhnrad ist immer eine schöne Sache. Hab ich aber gar nicht. Guck mal die Schulter leicht runter. Ja, yes. Das ist aber auch schon wieder ein Wellengang, ne? So, jetzt wollen wir zu ABBA.